Guten Abend meine Damen und Herren, liebe Gäste und herzlich willkommen hier im Salto Natale für diesen speziellen Abend. Ich freue mich natürlich sehr, dass Sie so zahlreich erschienen sind für Spirit the Show. All die Fans sind heute aber näher, Familie, Angehörige, Freunde, aber nicht nur. Ich muss sagen, Patrick Scott ist wirklich ein Multitalent. Er ist seit über 20 Jahren im Showbusiness, hat bis heute schon mit großen Stars zusammengearbeitet, wie zum Beispiel Star-Regisseur Roman Spolanski. Er hat Songs geschrieben und zusammen musiziert mit Mercy oder Sugar Babes und auch etwas mit Christa Rigozzi. Also 2012 haben wir uns kennengelernt bei seiner teilmageligen Show The Real Christmas mit Stefanie Berger und Fabian Louwes. Ich habe Patrick dort kennengelernt, ich durfte seine Shows moderieren und ich war total begeistert. Seitdem verfolge ich natürlich seine wahnsinnige Karriere. Er reist überall auf der ganzen Welt und er trifft wirklich die großen Stars. Da kann man wirklich sagen, er ist ein Multitalent. Er ist ein Musiker Sänger, Songwriter, Schauspieler, Musiker, Darsteller, Synchronsprecher und auch Produzent und Komponist. Allein in diesem Jahr hat er das Musical Circus von Rolf Knick geschrieben. Er war sogar Artdirektor und wir alle wissen natürlich, weil wir heute Abend da sind, am 25. Oktober ist sein sechstes Album Spirit veröffentlicht wurde. Dieser Album, jawohl! Ging so schnell von 0 auf 12 in dem Schweizer Album Charts, aber nicht nur. Die Single war neben der Schweiz in Polen, Ukraine, Australien, Niederlande und England in den iTunes Top 5 und in Amerika sogar Platz 57. Er hat das Album produziert, nicht nur allein natürlich Patrick Scott, sondern zusammen mit Rose and Dimalanta von Prince, Beyoncé Seven, Raymond McKinley vom Tower of Power on Vogue, Shalia I. Und aufgenommen wurde natürlich in Los Angeles und in der Schweiz. Und heute Abend präsentiert Spirit hier. Wir freuen uns alle. Es ist soweit, der grosse Moment für Patrick Scott ist gekommen und mit dabei heute Abend gibt es auch grosse Stars auf der Bühne. Und dann gibt es natürlich eine wunderbare Band hier. Die sind noch im Dunkeln, eine zwölfköpfige Band. Die machen richtig Musik. Und das kann ich Ihnen versprechen, weil ich das schon mehrmals erlebt habe. Ich freue mich sehr auf eine wahnsinnige Show. Jetzt ist es soweit für Spirit, the Show. Ladies and Gentlemen, the one and only Patrick Scott. The inner voice is that powerful force within each of us that urges us to follow our destiny and to become the person we're truly meant to be. Believe. Love. Acceptance. How often we hear these words, but how little we truly understand them. Let go of the idea that you need to attach yourself to an identity that no longer searches you in order to be free. Attach yourself to what is truth. Your truth. Our spirit is filled with the love from the people in our closest circle. I encourage everyone to follow their inner voice to attain true happiness in this life. life. We all deserve this. This is freedom. You don't need their acceptance. You are light. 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 You One day there's gonna be light on One day I'll be One day there'll be All lights All lights See my daddy's sleeping Mama's in the kitchen Ain't nobody watching Gonna make my own invention Stolen mama's scissors Cutting all the curtains Getting ready Furniture is flying Get my glove on Rooms ticking position Rooms ticking position And the music's playing And the music's playing Now I know it's stopping It's about to happen Are you ready Are you ready Are you ready Are you ready All lights are neat Free air to sleep Yeah One day I'll be Just a little boy from scheming Deep inside I'm dreaming Gonna work hard Play smart Make music I'm ready And the sound that I'm so free Yeah Woo All that I can say All that I can say All that I can say It's music It's music It's been like Play Yeah Can you feel the rhythm Yeah Yeah And the music's playing Yeah Yeah Now I heard it's stopping And the music's playing Anything seems to stop them Are you ready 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 All lights are neat Free air to sleep Yeah Oh One day I'll be I'm a little boy who's scheming, deep inside I'm dreaming I'm gonna work hard, play a song, make miracles I'm gonna set my soul free I'm gonna set my soul, I'm gonna set my soul free I'm gonna set my soul, I'm gonna set my soul I'm gonna set my soul free I'm gonna set my soul, I'm gonna set my soul I'm gonna set my soul, I'm gonna set my soul free Musik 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 Makin angels and the snow Magic tricks my uncle joke Think you feel love in India Family coming from everywhere Untertitelung des ZDF, 2020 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 Musik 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 I know that you are I'm giving you back To the ocean I'm giving you back To the stars I'm giving you back To where you came from I'm not forgetting Who you are I'm giving you back I'm giving you back I'm giving you back I'm giving you back Thank you Thank you Hello, hello Is it good? Is it good? Is it good? I can't let it go I sing this year I'm giving you back And I'm giving you back I have a little bit of a home It's just a good game I'm giving you back I'm really happy You're all here Are you already in the Christmas? Yes Are you already bought gifts? No I'm not It's always funny My mother is also here We have such a rule We have to send anything We give nothing to us But no one No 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 But nobody panes Not sure My sister are sometimes Sometimes we have no gifts Where are your mum? Right Aber Weihnachten ist schon etwas Schönes. Und das habe ich so gerne gesagt. Das ist doch auch immer noch schön. Aber ist niemand in Weihnachtsstimmung? Vielleicht kommt es heute ein bisschen nach dem Konzert. Für mich ist es eine grosse Ehre. Und ich finde, die Band hat einen Applaus verdient. Und wer mich schon kennt oder schon beim Konzert war, hat immer die gleichen Gesichter. Und das ist mir schon wichtig. Wir sind immer sehr lustig, auch auf Tour. Eigentlich müssen wir bei uns eine Realogy-Soap machen. Das würde sicher einige YouTube-Klicks geben. Ein junger Mann haben wir heute. Oder zwei eigentlich. Und haben heute das ganze Programm lernen, weil sie neu sind. Und einer davon ist Franky. Applaus für Franky! Geht's so gut? Super! Wir nehmen heute einen lustigen Auftritt in Frankfurt. Gell? Ja! Und ich würde mal sagen Franky, der nächste Song ist perfekt für dich. Ich gebe es einmal ein wenig von deinem Gitarrensaft. Ich gebe es einmal ein wenig von deinem Gitarrensaft. Ich gebe es einmal ein wenig von deinem Gitarrensaft. Ich gebe es einmal ein wenig von deinem Gitarrensaft. Ich werde es jetzt mal ein wenig von deinem Gitarrensaft. Where do you think you've gone as far as you can get? Take another step, have no regrets I can get through the raging storm Even though I'm tired, I'll walk through the fight As you reach out your arms to me Free me Dreams are precious They are precious Oh, so hard to follow Oh, so hard to follow Look to my face Can't let nobody Nobody gets in my way When you think you've gone as far as you can get Take another step Have no regrets I can get through the raging storm Even though I'm tired, I'll walk through the fight Cause you reached out your arms to me Don't be afraid, free me Don't be afraid Don't be ashamed Don't be the person you see in the mirror That's saying that you're the one Cause it's a new star Open your eyes Open your heart Yeah, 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 yeah guitar solo Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Untertitelung des ZDF, 2020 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 ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Say something, I'm giving up for you Give up for Pamela We have tried and we have both laughed I'm not a laughed, but since you are in the Disco It's great, it's great, it's great It's great, it's great, it's great ihre riesige Break-the-Tango-Tour hinter sich gebracht. Und es geht sie morgen wieder zurück und geht wieder auf die Tour. Und es ist extra für euch, für mich, für uns gekommen. Und da freue ich mich riesig. Und schätze ich sehr. Der nächste Song ist der erste Befreiung-Gesang gewesen, den ich von der grossen Plattenfirma weg bin. Und die haben gesagt, nein, das ist kein guter Song und das gefällt ihnen nicht. Und das ist eigentlich einer der erfolgreichsten von mir. Ja, man weiß es ja nie. Oder ihr möchtet ja die Musik kaufen oder streamen. Ohne euch könnt ihr jetzt hier stehen. Und den Song habe ich mit der Pam Shane geschrieben, wo für Christina Aguilera Genia in a Bottle geschrieben hat. Und sie ist wirklich eine großartige Songwriterin. Und wir freuen uns jetzt, wie meine Band just a little bit bereit zu sehen. Ja. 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 I made up my mind I was gonna tell you When you opened your eyes I thought it through Wanna be someone Better than the one Who wasn't there When you need to tell me Someone who Wants you Needs you Someone who'll never leave you My whole post Was right now Every sacrifice to my I'm ready to be On the morning to sit in there I'm gonna play Cause I'll never be Do anything Just watch me I love you I'm mad More than just in this land Cause I was so busy driving Didn't see the road I had Where I was going Ignore the signs Somebody told me The one that I was looking for Is that all the time I was blind Took a bad dream To show me Without you Then how it'd be I'll realize I want you I want you I need you I promise I'd never leave you My whole post Was that enough Never sacrifice To a cloud I'm ready To see you More than just in this land I'm ready to wait Cause I'll never be Do anything Just watch me I love you I love you I love you More than just in this land When you wake up I'll be different I don't know I don't gonna find the right word to say Nothing to save me I'll never hold on to what you give But then I did yesterday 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 Oh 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 My whole post Was not enough Never sacrifice Too much I'm ready To More than just in this land I'm willing As I'll never be Do anything Just watch me I love you I am mad More than just in this land I'm willing As I'll never be Do anything Just watch me I love you I am mad More than just in this land Just a little bit Oh Just a little bit Just a little bit Just a little bit Just a little bit Oh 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 Ich hatte vor drei Wochen einen Auftritt mit der Swiss Band. Das sind ein paar hier, oder? Es war total cool und der Bandleader hatte die Idee, Hey, kennst du einen Rapper? Ich sage, ja, schon, also, die mit der Big Band singen oder rappen. Ich sage, ja, ich kenne schon Rapper, aber Rapper singen oder spielen nicht so mit Big Bands. Und dann habe ich gedacht, ich kenne jemanden. Das ist noch ein cooler, ich kenne ihn zwar nicht persönlich, aber so über Social Media. Und, ähm, okay. Rabous, das Mikrofon ist da vorne. Wir können es einfach kurz ausblenden. Rabous? Okay, kommt schon. Ich rede jetzt noch ein bisschen weiter, bis es kommt. Das ist ein lustiger. Genau, hol dein Mikrofon. Und jetzt sind wir so im Backstage gewesen und er hat gesagt, ja, eben. Ich erwarte, wohin gehst du jetzt wieder? Da. Okay, einmal Applaus für Rabous. Brauchst du noch etwas? Solange es tut, ist alles okay. Geht es euch gut? Schön. Machen wir euch einen riesen Applaus für die Band Patrick Scott, bitte schön. Applaus Lass mich jetzt erst einmal ausreden. Entschuldigung. Auf jeden Fall. Jetzt habe ich den Faden verloren, weißt du jetzt. Auf jeden Fall sind wir so im Backstage gewesen. Und dann so, ja, alle reden verheiraten und Klassenzusammenkunft und alle sind schon verheiratet. Und ich so, gell? Jetzt geht mir auch so. Du bist irgendwie so voll der Loser, wenn irgendwie... Und du so? Ja, ja. Allein. Immer noch. Also wer Interesse hat an uns... Auf jeden Fall habe ich ihm gesagt, hey! Ich habe ja lustig gewiss am letzten Abend einen Song geschrieben, der heisst Wedding Song. Weil es mir genauso gegangen ist. Und dann habe ich gedacht, hey! Ich meine, ich habe zu ihr grosse Band und Salton und Talek gemietet. Dann habe ich noch einmal einen Gast mitgebracht. Und dann kann er einen Text dazu machen, genau zu diesem Thema. Und es ist heute Weltpremiere vom Wedding Song. Viel Vergnügen! Mit dem Rapp aus! Hey! Come on! Alle sagen sie ja, dass sie sie schnell läuft. Die Brüdin ist von Gäste, heute ist Kind und Frau. Hey, Bro, gibt's ein Drink in Town. Doch sie fragen noch, hast du ihr den Ring schon gekauft? Klar, also die Rüge blind von Traum. Meine rosa-rote Brille, die isch vielfach grau. Sollen machen, bis ich's meine. Die Heiraten isch weg. Schau, wenn ich mir verspreche, dann bestimmte meine Texte! Die Heiraten ist von Gäste! Ich weiß nicht, was du gemacht hast. Ich weiß nicht, was du gemacht hast. Meine Füße kann man auf den Boden. Es ist Zeit, wenn du aufhörst. Hey! Ho! Come on! Baby, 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 bevor du sagst, ich bin. Ich bin auf alle meine Lieben. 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 Bei einem Job, bei einem Job. Ich bin einem Konzert auf die Strasse. Mein Jahrgang rennt mir voraus. Ich bin immer zurück, auf alle meine Lieben. Ich bin auf alle meine Lieben. Ich bin frei und ich teile, nicht mein Scheiß, nur dann zwei. Du bist egal, ich sitze, ich bin ein Mann. My hands been round and round, I don't know what you did. My feet can touch the ground, it's time to turn and not. Baby, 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 before you say I do, I am all my knees, girl, I'll be in need. Tell me, tell me right now, baby, should we be two? Wanna spend my life with you, baby, before you say I do, I am all my life with you. Spend my life with you, baby, before you say I do, I am all my knees, all my knees, all my knees, all my knees, tell me, tell me right now, baby, should we be two? Wanna spend my life with you, spend my life with you. Applaus für den Herr Buss! Applaus! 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 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 My heart's on fire, the flame grows higher, just watch those icicles fall. Why do I care what icicles fall? I've got my love to keep me warm. Give it up for Misha for the keys. Applaus for the Misha. Give it up for Misha. guitar solo Up with my overcoat. Oh, with my glove. I don't need no overcoat. I'm burning love. My heart's on fire, the flame grows higher, just watch those icicles fall. Why do I care what icicles fall? I've got my love to keep me. I've got my love. I've got my love to keep me warm. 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 If you're watching for a show business, you have time. And it's not possible, that Christza has time. That Jason has time. You have time. Und die Dame, die heute nicht Comedy macht, die meisten haben schon gesagt, sie macht sicher etwas zum Comedy-Programm. Und ich habe gesagt, nein, ich möchte mit ihr singen. Und sie so, was? Ich bin doch nicht mit dir. Ich so, ja. Und Stephanie Berger kennt mich, auch 20 Jahre. Und zwar haben wir, ich weiss gar nicht mehr, was für eine Gala das ist. Und manchmal bin ich als kleiner, also ein bisschen, warte, als junger Junge, so ist besser, als Gast gewesen bei der Tour. Und Stephanie Berger hat moderiert. Und dann ist sie nach dem Soundcheck gekommen und sagt so, also du hast wirklich eine super Stimme. Und ich so, Mami, Stephanie Berger hat mit mir geredet. Und ähm, sie ist wirklich für mich die beste Entertainerin, die wir haben in der Schweiz. Sie wirklich. Also gönnt. Sie ist ja gerade auf Tour mit ihrem neuen Programm gönnt zu schauen. Wirklich, sie ist einfach der Hammer. Die macht wirklich 90 Minuten Power. Und du lachst dich tot. Wirklich, ich habe Bauchweh gehabt. Und ähm, wir haben es einfach wirklich auch immer mega, mega lustig. Haha. Ähm, ja. So. Ähm. Darf ich mir zu viel erzählen heute? Auf jeden Fall möchte ich gerne Stephanie Berger mal auf die Bühne bitten. Großen Applaus! Danke vielmals, wunderschönen guten Abend miteinander. Hello Patrick, my love. Hello. Single? Wir haben gerade von Single noch gesprochen. Willst du noch? Nein? Gut. Ich meine, ich muss dazu auch noch schnell etwas sagen, wenn ich darf. Patrick ist ein Ausnahmetalent. Und bei dir finde ich auch so, dein Talent ist einfach zu gross für die kleine Schweiz. Und nein, oder? Es ist so, als Künstler in der Schweiz wirklich nicht nur Fuss zu fassen, auch davon leben und vor allem sein ganz kreativer Potenzial weiterentwickeln, ist manchmal hart. Und man sieht immer noch das, was man erreicht hat, so ein Leistungsausweis, aber der Schweiss dahinter und der Tränen, Rückschläge, Enttäuschungen, das kommt mir nicht so mitüber. Und ich weiss so ein bisschen von deinem harten Weg. Und du kämpfst und du gibst nicht auf und du gibst Gas auf einem extrem hohen Level an Qualität. Und das verdient einfach meine grösste Bewunderung und den grössten Respekt für dich, Patrick, als Künstler. Seht so zu. Mega, mega. Danke für mich. Mega. Ich habe ein unglaublich trockenes Wulb. Ich bin so wahnsinnig aufgeregt. Das ist nicht mein Territorium. Das ist, ich bin gerade nicht in meinem Element. Aber für mich eine Riesen-Erd darf mit dir. Genau, wir singen den Song von mir, der heißt Crashed and Burned. Musik Seems like yesterday when you told me That you're so in love with me I can't believe we let it come this far Tell me, baby, who you really are I thought I could just get over you To see that not an easy thing to do Please take me back Never let it go I'm feeling so crashed and burned Oh, I'm in a misery Come back to me I'm feeling so crashed and burned Oh, you're bad for me But I still love you Oh, I can't be rescued Rescued from my pain How can I fool myself thinking you were the one How ridiculous and wrong Your reflection drives me Oh, the air is filled with love I need Leave me back Never let it go I'm feeling so crashed and burned I'm in a misery I'm in a misery Come back to me Yeah I'm feeling so crashed and burned Oh, and Oh, and Oh, and Give me Just one last night With you, yeah Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. If you feel that, I feel that. I feel that, baby. So crazy and there. Applaus für Stephanie Berger! Patrick Scott! Oh, Alter! Danke vielmal. Danke vielmal. Merci vielmal. Musik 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 Oh, yeah, yeah, it's the truth, but I'm bruised, but not broken. I said I might be bruised, but I'm not, I'm not broken. No, I'm bruised, but not, yeah. Oh, okay, Sam for some harmonies. Wait, wait, wait. Are you ready for some harmonies? 5, 6, 7, 8. Bruce, but not, Bruce, but not, Bruce, but not. Broken Sing a little louder Bruce McKnight Bruce McKnight Bruce McKnight Broken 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 Bruce, we're not, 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 Bruce Flavia, Applaus! Oh, my God, I know what's been tough More so cause the pain tastes too sweet Don't want those fossils to have memories They won't remember the pain they felt When you embrace the thought of someone or something You must have felt safe enough to give in Baby, I am golden with you Remember, I am strong when I was whole Pictures from a distant time with you Remember to our memories, set them free Am I supposed to be bitter when we used to be? I was golden with you I'd even want to come back the words Said to you by familiar faces No one responds within ten Just remember how you said it yourself When you embrace the thought of someone or something You must have felt safe enough to give in Baby, I am golden with you Remember, I am golden with you Remember, I felt stronger, I was whole Pictures from a distant time with you Surrendered to my memories Surrendered to my memories, set them free Am I supposed to be bitter when we used to be? Am I supposed to be bitter when we used to be? Oh, I don't guess you would be I was golden in my own I was golden in But you wrote a beautiful song, thank you so much Give it up for Brandy Abrahams You love this, right? You love this moment Thank you So, if you want to hear another song, we should go The next song is She is also here today She is also here She is also here She writes She writes I wrote a really cool song And so we were at home And I said It's only a happy new year From ABBA And otherwise There are no new year songs Good, make me the high now A Million Dreams Please One, two, three Do you see once again? And the better words I promised them to be true to myself Gonna start to solve your plans I put on a shelf To start with something new There is nothing that can hold me back from what I wanna do A Million Dreams A Million Dreams Keep me stronger Pushing higher Till I find my golden star I reach higher Be inspired Let the light strike in the dark I can't be discouraged Don't we all Have a million dreams Have a million dreams At heart In a heart Ooh Ooh And I know You are funny What we tell ourselves We'll be better When the clock strikes twelve But who knows What to give and bring 365 changes everything So I can't start with something new Something new There is nothing that can hold me back from what I wanna do A Million Dreams Keep me stronger Push it harder Till I find my golden star I reach higher Be inspired Let the light strike in the dark I can't be discouraged Don't we all Have a million dreams At heart Ooh Ooh How many are dreams Ooh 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 It's the moment To start with something new Say Ooh There is nothing that can hold me back from what I wanna do A Million Dreams Yeah Keep me stronger Keep me stronger Keep me stronger Keep me stronger How many are Till I find my golden star I reach higher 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 Sees by Under the light And shine In the dark Can't be discouraged Don't we all Oh We are Million dreams Untertitelung des ZDF, 2020 Applaus für den Jörg und Sex! Applaus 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 Ja, ja, ja. When I walked around me, when I was so confused. You, you, you pulled me through. You gave my life back. It's my life Cause faith was so hard to find You gave me my life back You were my lifeline The love that You gave me The love that has saved me Your strength is what made me strong You helped me and I have gone when I was drowning You pulled me through When I was so confused You pulled me through You, you, oh, you You pulled me through I was in the shadow You pulled me through There's nothing left to do You pulled me through You, you, oh, you You pulled me through Out of the dark Into your life Into your life Your love saved my life When I was drowning When I was so confused You, you, oh, you You pulled me through You pulled me through You pulled me through Oh, you, oh, you You pulled me through In the dark I was in the shadow In the shadow In the cold Nothing left to do You, oh, you You pulled me through Oh, you, oh, you You pulled me through You pulled me through Applaus für der Jason Brückte. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Es ist gleich ein bisschen warm worden. Ei, ei, ei. Oh ja. Oh ja. Ja, wir sehen uns alle noch draussen gehen. Auf einem Drink. Mhm. Das Jahr, also nebst dass ich mitkomponisten durfte, vom Rolf Knies im Zirkusmusical, war natürlich das Album eines der Highlights. Und das dritte Highlight ist natürlich das Featuring Metternatural 7. Habt ihr schon gehört, in dem Fall? Und ähm, das ist wirklich ein Traum, der in Erfüllung gegangen ist. Und ich bin so ein Mensch, ich akzeptiere das Nein. Nicht so. Also auch da nicht. Auch dort nicht. Nein, äh, ich sage immer, auch wenn Showbusiness schwierig ist, aber es ist in jedem Business schwierig. und wenn man etwas erreichen will, man muss jetzt uns nicht immer irgendwie, also wenn wir etwas Businesses oder Spezielles, weil in jedem Job musst du arbeiten, um weiterzukommen. Und ähm, das habe ich von zu Hause gelernt. Und ähm, ich habe gewusst, okay, wenn ich jetzt über, über das Management gegangen, habe ich nicht wirklich Chance, bei Nature7 hinzukommen. Und ich habe aber zwei, oder eine, treue Freundin, die seit Tag 1 eigentlich, ich kenne, sie ist auch da extra angereist, von Berlin auch, Sylvie. Und äh, ihre Kollegin Mel, sie zwei sind mit den Jungs eigentlich ständig unterwegs, machen noch Merchandising und und und. Und heute denke ich, jetzt frage ich mal, Sylvie und Mel, du, wie sieht es aus, bei Nature7? Sie so, ja, der Bandlead und so. Und ich habe gesagt, okay, ähm, gib dem doch meine Nummer und meine E-Mail-Lessert. Und sie so, ja, hat der Decke sich dann melden. Gut, hat er dann nicht gemacht. Und dann bin ich in Los Angeles gewesen, und habe dann für das Bildalbum meine Stimmen aufgenommen. Und dann sind sie auch in Los Angeles gewesen. Und dann habe ich, ähm, mit Sister Christina, das ist ja die Nonna, die bei der Reusser Hütterli gewohnt hat, mit ihr habe ich auch das Featuring gehabt. Dann habe ich ihr geschrieben, sie sagt, ja, ja, sie sind im Lira Hotel. Gut, bin ich zufälligerweise, das neue Hotel. Und habe mit ihr einen Kaffee getrunken. Und dann kommen Nature7. Einfach so zufällig. Aber in dem Moment, also eigentlich auf dem Weg, ins Hotel, hat dann der Roger, also der Bandleader von Nature7, mir geschrieben. Und plötzlich stehe ich dann dort, hast du mich völlig verwirrt zu. ich sage, ja, jetzt bin ich da. Sie hatten aber keine Zeit. Und am nächsten Tag hatte ich dann ein offizielles Meeting. Und die Jungs haben dann gesagt, sie machen nur Sachen, die sie auch wirklich cool finden. Und ich so, okay. Dann habe ich mit dem iPhone, also mit dem Kopfhörer, ja, ich habe einen Song geschrieben. Und er hat ihm das so gezeigt. Und dann hat er etwa zwei Minuten lang das Lied gelassen. Und etwa so. Das ist jetzt nicht für höchste Grund. Also könnt ihr vorstellen, wie zwei Minuten, wie lange das das ist. Und ich denke, Scheiss, ey. Ich denke, ups. Er hätte noch eine Jüngere da. Und dann nimmt er so den Stöpsel raus und sagt, Who is singing? Und ich so, ja, me. No, this is a black woman. Ja, come on! Ja, come on! Ich habe gesagt, nein, either way. No, it's me. Und er so, wow, das ist ja mega cool. Und sie finden die Story, ich finde sie super. Aber er muss es erst mit den Jungs besprechen. Und dann ist es eigentlich relativ schnell gegangen. Und ich habe dann mit ihnen den Song aufgenommen. Und wir machen jetzt heute, das ist eigentlich ein eigener Acapella-Song. Wir machen das jetzt heute speziell für euch. Ich bin in einer fantastischen Band. All Around the Globe. Ich bin in einer Acapella-Song. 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 Aufmerksamkeit. Ich bin in einer Acapella-Song. Ich bin in einer Ich bin in einer Acapella-Song. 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 Acapella-Song. Ich bin in einer Acapella-Song. Ich bin in einer Acapella-Song. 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 Ich bin in einer No, we're not afraid Darkness will fail Oh, oh Oh, oh So I'm stuck in the middle To stop the rhythm If there is love in our heart If there is peace in our soul Let's stand together all around the globe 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 Let's stand together think isso Die Wittmannes Letit, meine Eltern, nothing to prove. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Cause I know who I am And it won't be denied In the walls of my troubled mind Thunder calls The storm is raging up The storm is raging up Something is telling me To keep on keeping on Cause I know in my heart I'm free Why do I have to care The things people say I can look in my mirror And I'm feeling okay No mastery No need to hide How does I know who I am? And it's all here inside Nothing to lose Nothing to lose Cause I know who I am I have nothing to lose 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 I know who I am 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 I am I am a drill instructor I am a drill instructor Stand up and do a bow. Woohoo! Thank you for Patrick Scott's band. So. Und natürlich, der Mann, der eine Krise bekam und ich ihm gesagt habe, wer dabei ist. Nämlich meinen Sound-Guy, Göggs. Wissen Applaus für den Göggs am Sound! Und natürlich auch am Licht und auch, genau, am Diego und am Schaume. Einen riesen Applaus, der hier auf dem Sound-Natalie extra gekommen ist. Und natürlich mit dem Lieblings-Fireman, der extra gekommen ist. Und jetzt für uns ein bisschen einheissen. Applaus! Juhu! Applaus! Und natürlich, der Rindtaler, wir müssen ja zusammenheben. Rindtaler! Und natürlich möchte ich auch wirklich meinen besten Freunden danken, die heute hier sind. Daniela und Mick und meine Eltern und meiner Familie. Und euch allen. Ich danke einfach euch allen. Vielen Dank, dass ihr gekommen seid. Meine Gäste, Christa, Jason, Stephanie, meine Tänzer. und mitneinander gehören! Ja. Gut. Applaus Musik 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 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Underwater Underwater What am I to do to me Underwater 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 I can't wait, I can't wait, I can't wait I can't wait, what am I to do? Merci power! Applaus für Miniband! Merci. Applaus Ja, dann machen wir noch einen. Applaus Ja, machen wir doch etwas Spontans. Und bis wir alle wieder zu Tindern sind und zu Führern sind. Aber wir trinken nachher noch eins, oder? Das ist gut. Übrigens kann man den CD auch noch kaufen. Wer noch ein CD... Ja, gut. Oder im Auto. Wer hat noch CD-Player im Auto? Genau, nehmen doch noch eine mit. Also wenn ihr noch einen gehört... Ja! Gut. Aber die werden jetzt mit euch singen, okay? Herzlichen Glückwunsch, Zeichen. Are we ready? Ja. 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 weste ione Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Captured at firstly, that's the way it was. Happened so naturally, and knowing what was love. The next thing I felt was you holding me close. What was I wanna do when I hurt your soul? And I'm flying through the stars, hoping life will last forever. I've been waiting for you. It's been so long. What was I wanna do when I hurt your soul? In my heart was blessed. I gave it reason. What couldn't I resist when I hurt someone? And I'm flying through the stars, hoping life will last forever. Hey! Oh! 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 Oh Musik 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 If you're shaking from the face, oh, welcome to the show. Let's look it real good. Lose it, bounce it, last the whole last night, yeah, till the morning light. Let's look it real good. Lose it, bounce it, last the whole last night, yeah, till the morning light. You give me the feeling, that I can't ignore, I was wondering if you want me, if you have me for sure, hey, yeah. Wave your hands in the air now, like a roller coaster ride, yeah, shake it, shake it by the face, oh, welcome to the show. Let's look it real good. Lose it, bounce it, dance it, last the whole last night, yeah, till the morning light. Let's look it real good. Lose it, bounce it, last the whole last night, yeah, till the morning light. Lose it, bounce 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 it, Over there, and black, and our sexy lady, Anelia. Willst du einen schönen Abend? Wir trinken jetzt noch ein bisschen. Ich brauche einen, einen doppelten. 5, 6, 5. I don't really want to make you all my professional life. It's about time. Let's make it real good. Blue, blue, that's the only time you can. To the morning light. Let's make it real good. I don't really want to make you all my professional life. I don't really want to make you all my professional life. I don't really want to make you all my professional life. To the morning light. Let's make it real good. Danke für die Mar! Danke schön! Schönen Abend! Schöne Weihnachten! Einen guten Rutsch! Schönen Abend am besten. Schönen Abend am besten. Und Schönen Abend am besten. Und Schönen Abend am besten. Eine besondere Arbeit für mich. Danke für die Mar! Danke für die Mar! Applaus auf die Band! Danke! Danke! Danke vielmals! Und Patrick Scott! Merci! Sous-titrage ST' 501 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 All around the globe All around the globe Sous-titrage ST' 501